Ja, goedemorgen iedereen. Ik wil jullie hier in Jezus zijn naam begrüßen. Ik wens jullie kunnen hier van deel een goede tijd hebben. Iedereen, wo allemaal hier is, wanneer hij thuis is, wanneer je het live checken doen, of wanneer ik geloof dat je zijn wordt. Ik wil jullie hier begrüßen met een vers wat we in Klagelieder, dat derde kapitel vinden. Vers 22, da sagt der Vers, die Güte des Herrn ist es, dass wir nicht gar aus sind. Seine Barmherzigkeit hat noch kein Ende, sondern sie ist alle Morgen neu und deine Treue ist groß. Hier sagen wir, die Güte des Herrn ist es, dass wir nicht gar aus sind. Weet je, wo immer das in ons Leben ist, vielleicht ist einer oder andere von der sehr mutige Frau. Ich wünsche, wie würde das sein, wenn es in Jesus Cherry eine mutige Frau sein. Aber wenn einer oder andere vielleicht ein bisschen traurig ist, en zoals mij dat van de morgens denk, ja, hoe lang houdt het nog aan? Ik voel zich een beetje zo afgehaakt naar alle zijden gaan met de, ja, zoals we zijn in onze quarantine. Aber ja, Gott seine Güte, dem Herrn seine Güte, der ist allemal neu, nie in seine Treuheit ist groß. Das Wort Güte, wir können das sagen, die Freundlichkeit, Gottes Freundlichkeit. Oder wir können auch sagen, dass Gott sein Gott Gesonne seine über uns. Dort ist immer weiter durch. Gott, die Güte des Herrn ist es, dass wir nicht gar raus sind. Dort seine Freundlichkeit über uns ist. Dort ist, wo das nicht schlechter ist, als es ist, wo das nicht schlimmer ist. Und weil wir uns freuen dürfen, weil wir uns freuen, der Herr ist noch gütig und gnädig, er checkt wirklich mit einem freundlichen Gesicht auf seine Kinder. Er will das Beste für uns. Er will uns hier was durch das lehren. Ich denke, dass diese Zeit, wo wir bei sind, wir wurden alle, entweder einfach oder anderen Weg durch diese Zeit durchgehen und zurückkommen. Wir wurden stärker von das Wort oder wir wurden schwacher worden. Wir wurden mehr Gott vertrauen haben oder wir wurden weniger haben. Wir wurden vielleicht Frauen Mutter sein und vielleicht sind wir doller verbessert oder ganz verbessert. Weil wir auf Gott checken, weil wir uns frei und seine Freundlichkeit, weil wir checken, was er durch diese Zeit uns lehren will und weil wir am Deinen. Und besonders, ich will jeder einen welkom heute hier Port unternehmen. Und weil wir wieder gehen. Wir wollen mit dem Gesang fertig gehen, weil wir bei euch nach beten, weil wir uns hauptneigen zum Gebet. Ans Vater im Himmel, wir danken dir für diesen schönen Morgens. Wir sehen, dass du bist gnädig und du bist barmherzig, du bist gütig, du bist wirklich freundlich ans gegenüber Sonne. Die ganze Menschheit hat, noch merkst du nicht einen Schluss damit, noch bist du gütig. Ich danke dir dafür. Ich bete, dass wir die Zeit einschreiben, dass wir wichtig nehmen. Wir würden so leben, dass du kannst verherrlicht werden. Ich bete besonders, dass du alle, was da zuchecken, was da zuhören, dass die alle kennen, sehen sein. Hat die Gemeinde, dass deine Kinder überall sehen. Und dass wir gerne, ja, einfach, was der Kraft kriegen, Mut, die wieder zu dienen. Ich bete, dass du diesen Gottesdienst besonders in deine Hände nehmen, den Segen und den Verweg bringen. Jesus in Namen. Amen. Okay, dann gehen wir eben, wo wir mit dem Gesang wieder gehen. So
Okay, goda Marius Kinger, wir wollen nu wieder merken mit die erste Geschichte. Ich habe von der war eine gemerkt für die zweite Geschichte. So, uns lassen, was wir von der Weile haben, von der Geschichte, dort ist von bad to good. Wir haben manchmal Dinge, wo wir vielleicht hier einmal nicht sagen, gleiche tun. Und du kannst aber was Gutes drin kommen. Wir wollen die zweite Geschichte besonders sein. Josef wollte schlechte Dinge tun. Und Gott brauchte aber den sehr Gutes eingerührt. Die erste Geschichte ist aber erst handelt sich von Ruth. Interessiert was Dinge nicht sagen. Und sie soll aber anholen bleiben, so dass was Gutes drin kommen wird. Dort ist viele Mal in uns Leben so, du sind Dinge wie gleich nicht sagen. Aber du kannst immer was Gutes drin kommen. Du wirst von der evaluieren. Deze eerste geschichte wat ik vertalen wil, handelt zich van Ruth. Ruth kwam van haar school naar huis en ze zag haar eten stink op en daar snap en liet haar buik doen afvallen. De buik wat zij had van haar school van het rijschrijven. En ze werd gleich zeer moedig en toen fangen ze aan los te grenzen. Ik ben krank van amma waar rijschrijven. Ik kon verzekeren en ik kreeg dus niet 100%. En dat is ook keine Ursache nach mij dat ik uitvingen doe, nog wieder onholen blieb. Oh, come on, Ruth. So schlecht hast du doch nicht sehen, Mama. Ja, das ist. Susan, sie kriegt jeder Werk kriegt sie 100%. En ik heb 2 maal het jaar wat ik 100% kreeg. En ik kon studeren. En Susan, ze studeert meest niet. En zij kreeg 100% en ik doe niet. Dat is niet mal recht. Na, Susan, sehen Mama, Ruth, sehen Mama, dort muss ich vielleicht so hören, aber das ist nicht so. Viele Dinge in uns Leben, die sind einfach bloß nicht überrein. Ich bin mir sicher, Gott wird dir einen anderen Talent gegeben haben, was Susan nicht hat. Aber dort so tam Schäme, sieht Ruth. Der Lehrer hat ohne Wand einen Sticker angebracht von Caterpillar, sein Korb, und dann haben wir haben 100% und dann haben wir einmal einen Circle B donen, so dass das einmal einen längeren Caterpillar gibt. Und so sind das ist so lange ein minste Herz da. Ich fühle mich einfach dumm durch Eva. Mom sagt aber zu Ruth, aber du bist nicht dumm. Reichschreiber ist vielleicht nicht der beste Arbeit, was du kannst tun, aber du hast eine sehr gute Stimme, du kannst sehr schön singen. Das meint dann aber nicht, dass du dann besser bist als du, was du nicht so schön singen kannst. Susan, ihr Talent ist, dass sie reich schreiben und dient ist, dass du schön singen. Aber nicht einer von ihnen ist besser als der andere. Die sind bloß verschieden. Gott hat ihnen beide verschiedene Gaben gegeben. Und so kann Gott ihnen beide brauchen. Der wird reich schreiben können, aber der wird gut singen können. Na, vielleicht. Aber singen, das darf ich mich keine gute Klasse. Ich bin bloß einfach so einfach ein Damm. Du hast mir was nicht was Gutes kommen. Oh, Ruth, sagt Mama. Du bist von der gar nicht sehr zufrieden. Bloß wenn du nicht reich schreiben kannst, meint ihr dann nicht, dass du dumm bist. Und die Menschen, wenn du nicht sehr gut in der Schule haben getan, die sind aber lot an ihr Leben die Dinge, was Gutes gebraucht Na, wenn da weit wird dann, sagt Ruth. Weil, denkt mal an Thomas Edison. Hast du mal was von ihm gehört? Yes, Ruth hat. Sie hat Eier von ihm gehört. Er wird der Janse, was der Lichtbalbe, von der all andere Balbe, was wir haben, er ist der Janse, was er hat ausgefangen. Und er hat von viel andere Dinge gemerkt. Und weißt du was, Ruth, weißt du, wie lange er nur der Schule ging? Bloß 3 Monate. Der Lehrer sagt, er wird so dumm, wir nicht beizubringen, dort wurde er dann ab hier nur der Schule zu gehen. Aber er bleibt dann nur, er bleibt anholen, für einmal mehr neue Dinge ausfängen. Und von der habe ich ein großes Genate davon. All unsere Lichtbulbs, was wir haben, dort sind die ganze, was er hat ausgefangen. Really? Ich dachte bloß Menschen, was du sagst, wichtig wäre in der Schule, die wieder für something, was sie brauchen. Das ist nicht immer so, sehen Mama. Die Menschen, die nicht immer der Beste sind in der Schule, was ich keine Luttag für Gott andere sagen, Gott sind, die brauchen was. Denk mal an, was König Salomon sagt. Er sagt, ein Prediger in Aufgabe wird fingen, nicht einmal der Ganze, was dort busigste Rane kann, gewandt einmal den Reus, aber nicht einmal der, was dort stärkste ist, gewandt einmal den Kampf, sondern als der Ganze, was dort unholen bliebe dat. Denkt mal an die Geschichte von den Reus, von den Hus und von der Schultred. Dort wie ihr gar nicht die Gewanner, wer dort busigste Rane können, dort wie der Ganze, was dort unholen bliebe dort. So, Ruth, du besser bleibst unholend, einen Tag warst du Gewanne. Und Ruth, sie kriegt dessen Mut, sie hat bei der Hoffnung, dass sie wird, keine aus ihr auch kommen, so sie bleibt so unholend und
ze können Luther wat ze wat onder wat Gottes seine gebraucht worden. Und dort will ich auch jeden einen von uns von der Motto sprechen, dort, wenn wir Dinge haben, wo uns dort nicht sagen, schein gehen das, vielleicht kann das regnen sein, vielleicht kann das auch reinschreiben sein, so Dinge, was in der Schule vielleicht manchmal nicht sagen, gut gehen das, aber weil wir nicht vor uns abgeben. Rot will abgeben, aber sie möchte das schafft nicht, weil wir unholend bleiben. So, wir wollen noch erst was leider mit den Top singen, dann hier wir die zweite Geschichte an, wo auch der Salz Richtung gehen das, wat Gott ten gouden eigen uitbrengen deed. So ja, wir singen nu eerst wat leider met jullie top. En halb bitte kraftig met. Okay, dat eerste lied wat we zingen willen, dat is Trust and Obey. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. When we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet, we will sit at His feet, for we'll walk by His side in the way. What He says we will do, where He sends we will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. So dit is ook wat we in ons leven brokken doen, dat we einfach Jesus vertrouwen doen, dat we kunnen ons leven verder wat komen. Trust and obey. So dat nächste Lied, weil wir singen, Jesus heißt uns leuchten. Jesus heißt uns leuchten mit hellen Schein, wie ein kleines Lämpchen brennen klar und rein. Christen sollen leuchten in der dunklen Welt, jedes an dem Plätzchen, wohin Gott es stellt. Jesus heißt uns leuchten zuerst für ihn, sicher weiß und merkt er, ob wir für ihn glühen, ob wir helle leuchten in der dunklen Welt, jedes an den Plätzchen, wohin Gott es stellt. Jesus heißt uns leuchten auf Himmels Herr, in die Nacht der Sünde, in des Leides Meer. Selig, wenn ein Lämpchen seinen Kreis erhält, leuchtet an den Plätzchen, wohin Gott es stellt. Okay, und das nächste Lied, Oh How I Love Jesus. Wir wollen dort von der ganz singen, nicht bloß in das letzte ein, was wir einmal haben, so von der wollen wir das ganze Lied singen. There is a name I love to hear, I love to sing its word. It sounds like music in my ear, the sweetest name on earth. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus.
noch ans letzte Leute. Dort sagt von der nie, dort haben wir noch nicht euer gesungen. Aber ich denke, da war ich auch alle Kinder von der Schule. Save every day of the week. On Sunday I am happy, on Monday full of joy. On Tuesday I have peace within that nothing can destroy. On Wednesday and on Thursday I'm walking in the light. On Friday is the heavy low and Saturday's always bright. Oh glory, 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 oh glory to the Lamb. Oh hallelujah, I am saved and I'm so glad I am. Oh glory, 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 oh glory to the Lamb. Oh hallelujah, I am saved, I'm bound for a happy land. Okay, wir merken wieder mal unsere letzte Geschichte. So ist jeder erste hier der unser Lektionthema von der wir da die Geschichte das ist schlechte Dinge, aber das bringt den Gott ein. Und das wird wieder das nächste war der Säune von Josef sein Leben. Wie hier haben Eier von seine Geschichte gehört, dort mit Josef am wird schlecht vergungen, am wird verkauft von seinen Brüdern, am wird in Jail dann gebracht, zu Gott Latz, wo am Leines abgebracht wird von am. Und so nu wie hier in Jail bin, dort wo wir dort Latz wie heimgekommen wäre. En als hij dan tot jail bijna is, über dem komen du nog 2 andere in jail na. En einen dag zit Jozef dat zijn tot treurig. En hij wordt aan, hebben beide een droom gehoord. Nu vertellen ze aan beide zijn droom, wat ze gedroomd hebben. En Jozef hij legt ihnen den droom uit. En krijgt zo woord tot, zoals Jozef gezegd heeft, wat we met ihnen waren. So des Möncheng, des wordt met het drinkserver daar aan den König, werd nu losgelaten, wobei der anderen aber werd umgebracht. So des Möncheng, als hij nu losgelaten werd, dan sagt Jozef nach der Arm, du an mich denke, wann die Urschwar zurückkommen. En des Möncheng ist nu übertreten seine Arbeit bijna und seine oude Arbeit. En hij surft den König, en hij hat ganz von Jozef verjeten. So sieht das Bild, das erste Bild seine dann, als hij war an der Arbeit. En hij hat von den König, von Jozef ganz verjeten. Du musst so viele Dinge sein, was am so excited habe gemerkt, dass er war da seine Arbeit kennt seine, dass er ganz von Josef verjährte dort. 2 Jahre wie das Möncheng, nu war er an der Arbeit, wo bei Josef nachher mal in Jail lüre dort. Josef war nu 30 Jahre alt. Nu kam das eine Nacht, dass der König Pharao, er hat 2 Träume. Und nächsten Tag ist er abgewagt, wie er kann von diesen Träumen nicht loskommen, am Boden der Sau. Und dann raubt er all seine Wesenmänner von Ägyptenland taub. Und der Wahrsager raubt er auch taub. Und vertalt, was er geträumt hat, seine aus der Amt, das würde sagen, was er meine deit. Aber keiner von denen kann ihm das sagen, was er geträumt hat, was der Meinung du wäre. Und dann ab einmal voll dessen Möncheng dort bei, 2 Jahre 3, als er in Jail wie gewesen, dann hat er auch geträumt. Er sagt, oh, einmal von der Bekane. Und sagt, 2 Jahre 3 in Jail wie, dann hat er auch geträumt. Nämlich ein junger hebräischer Mann, der vertalt uns die Meinung von diesen Träumen, was er geträumt hat. Und dort war Krieg so, dass er uns gesagt hat, Pharao euch sagt, nu fort, dass sie sollen das in Josef holen. Und dann sei, nu Josef kommen, der ist er wahrscheinlich trag und seine Arbeit gewesen, robt es noch einmal, Josef, der Pharao will die Säune, so der König. Und einmal fort, sie wendet, habe ich, wenn er verwirrt. Aber Josef hat gemerkt, sich reu, er hat sich Bude, er pett sich, er trägt sich arm, und nun kann er damit den König. So das nächste Bild soll du als seine Vater den König angebracht, nun steht er du. Du, wo der König hat seinen goldenen Thron satte dat, seinen Arbeiter überzieht, seinen Halper. Oh, wo man das für den Josef doch nicht utgelassen habe. Er wie batiert nu in Jail gewesen, in Schweizer Jail. Und nu sagt er, du so ein schmackes Bild Vater an den König, hab seinen goldenen Thron. Da man für den Josef ganz unrecht utgelassen habe aus dem Jail. Er steht der respektvoll und wundert, was der König da nu will. Und dann fängt der König an zu vertalen. Josef, ich habe letzte Nacht 2 Träume gehört. Und der bodert mich, ich komme doch nicht von los. Und keiner von meinen Wesenmännern von Ägyptenland, ich kann mir vertalen, was er meine. So, ich habe gehört, du Josef, du hast einen Traum, einmal utgeleicht, du kannst dort tun. So, ich war dir mal vertalen, was ich geträumt habe, dann sollst du mir sagen, was er bedient hat. Josef antwortet kurz und sagt,
dort sind nicht ich, was dort kann, aber dort als Gott. Gott wird die sagen, was dort meine dat. So vertal mir mal deine Träume und ich werde die dann sagen, was dort meine dat. So, Mr. Pharao, er fängt dann an zu vertalen. Letzte Nacht, als ich dann träume, dann stehe ich bei einem Fluss von Nil und dann sage ich, du 7 Vater hier aus dem Fluss rauskommen und dann große du über sie. Und dann nur her, aus diese, was diese 7 Vater da rausgekommen wir, kommen du 7 Däne hier raus, was du so ja mockrig sagst. Die kommen und wieder über sie diese Vater und dann fangen sie da an abzueten. Aber aus dieser Däne hier, der Vater ist abzueten, hören, wer du nicht unrecht. Du sagst, krieg so mockrig in Dänos Eier und dann wagt ich ab. Und stutzt die Lothar, schlepp ich drei an und dann träumt ich frisch. Und dann sag ich eine Kernstück, wo du Ohren was und noch was da, wo du 7 noch was da, wo du schmackvoll wäre. Und dann nur hier kommt der ut der Stück, kommt der 7 Däne versenkt der was von den Ostwind versenkt wäre. Und diese 7 Däne, der verschlungte diese 7 Schmacke, aber du wirst auch keinen Engerscheid. Und dann wagt ich weiter ab. Josef hat sich diese Träume noch angehört. Und wie wundervoll, was er ihm vertalt hat. Josef sagte diesen Pharao, diesen König, Gott will die Wort vertalen, was er über das Lohn von Ägypten will tun. Diese 7 Vater hier, und kriegst so diese 7 Schmacke, Ohren, was du so schmackvoll gewesen wäre, dort sind 7 Jahre von einer guten Zeit, wo du was kommen, wo du was ein Teil anderes annehmen kannst. Die Gottes von jene Gottes waren schmackvoll, jene Fruchtbäume waren viel Frucht bringen, und auch alles, was die aber Stab haben, was die waren ungeplante Korn, was einmal sie tun, war die eine gute 7 Jahre haben. Aber dann sitzen diese 7 Däne hier durch, und diese 7 Däne Ohren, wo du so versenkt wieder von den Ostwind, dort sind auch 7 Jahre, aber das sind 7 Hungersjahre. In diesen 7 Jahren, diese Hungersjahre, waren nur die 7 gute Jahre gekommen. Und da wird so eine große Hungersjahre not sein, was noch nie Eier in Ägypten gewesen ist. Und weißt du was, Pharao, sagt Josef, diese Träume hat Gott dir gegeben, dass du weiter das, Gott, was du machst, bald mit anfangen. Dort Gott dort wirklich so was tun, du weißt auch, heute dort 2 Minuten Träume. Hij warnt die, dat u zoals die rui merken in deze gouden jaren voor de hongersnood wanneer u komen dat. Pharao hat sich das alle angehört und anbietet mir das Sens, was Josef ihm gesagt hat. Josef vertelt aber wieder. Meine Meinung ist dann nicht das, sagt Josef. Du sollst dir einen weisen Mann sehen, was über das alles was angestellt sein. Über diese 7 gouden Jahre, dat hij sich einen weisen Mann sehen, wo dort was Räumerke, Speckjasch, wo sie waren viel Korn, keine Ape waren. Und all das war Sache für die nächsten 7 Jahre, was kommen sollen, dass sie wieder reu sein, dass sie nicht, das ganze Ägyptenland nicht wird Brücke für Brücke gehen. Josef, er erst mit seinen anderen Färste Arbeiter taub und sie hat ein bisschen verteilt haben. Und über dem sagt Pharao, na, du hast sonst kein anderer Beter als du, Josef, was du mit dem Geist Gottes erfüllt hast. So mögt Pharao dessen Josef zu seinen 2 Färsten. Das nächste Bild soll wo Josef nicht gerade seinen Fingerring gekriegt hat von Pharao. Pharao hat nämlich seinen Fingerring gerufen und jaft Josef den. Dort die Söhne können, Josef kriegt eine Autorität, über dort heute 2 Färste können sein. So kriegt er auch sehr schmacke Kleider, auch von dem Pharao. Und Pharao gibt ihm auch eine goldene Kehrdramenholz. Und so je Pharao dessen Josef auch den 2. besten Wehr, was er hat, du mit wo er kein Raum fahren. Und dann man Josef vorhanden kommen, der du Leute sie für dem Utropen, dort ist er sich die Knie biegen für Josef. So wie wer Josef nu ist, denk wie du an, was Jahre 3 Jahre deit, als Josef seine Brüder am verkaufte aus uns Glob. Sie will am demütig raufbringen. Josef wie eigentlich demütig, aber sie dachte, er wie stolz. Wegen er geträumt hat, was er geträumt hat, und dann hat er seine Brüder mitgeteilt, was er geträumt hat, einmal die Sternchen von dem Mond und Sonne. Und sie dachten nur so, der wird König, weil er bei ihren sein, und so müsste den seine Zeit schaffen. So hat er sie am verkauft, sie will er am ganz Rauf bringen. Und nun ist er in Ägypten der 2. Färste. Jeder einer in Ägypten, der muss sich biegen für den Arm. Gott lehrt uns dort hier in dieser Geschichte, dort wir am Leibe dat und vertrauen dat, dann bringt Gott dort ein Gott eingerührt. Dort so wie hier in Josef. Josef kriegt auch einen golden Platz, was er vom Pharao gekriegt habe, und so kriegt er auch eine Früh.
Nu für diese 7 Jahre, was diese gute 7 Jahre wäre, schafft Josef sehr schon mit alle seine Arbeiter taub, wo die gute Jahre wieder seine alle die 3 taub zu merken. Je seine das letzte Bild nacht, wo Josef du 4 Stunden dat, und hängen am sein Arbeiter, was du sehr Kuren haben gedreht. Und alle andere Dinge, was sie gedreht haben, was sie abbewahren deuten, für Lothar, wenn die Hungersjahre ist, würde ankommen. Josef hat mir dort alle Schmacke organisiert, mir Teirei. Und dort gibt so viel, sie fangen über dem nicht mehr, dass sie wieder Rechnung führen dürfen, wo viel sie abgewahrt haben. So viel, die Gott enttäuscht haben in diese 7 gute Jahre. Und in dieser Zeit segen Gott Josef und seine Frau mit 2 Jungs. Ein der erste Junge, dann hat Manasse und den zweiten Ephraim. Nu werden diese 7 gute Jahre vorbei. Nu fangen die Hungersjahre an, die anderen 7 Jahre, was Josef auch gesagt hat, was wird nur dem kommen. Die Stapel und der Ernte ist der 3. alle auf. Du willst nicht mehr, was sie können anbringen. Und so fangen die Menschen an zu hungern, wenn sie nicht mehr angenommen haben. Dort eten, ram die Countries, du so fangen an knapp zu werden, so ist Kanaan, Syrien, Arabien und so in Ägypten. Aber in Ägypten haben sie nach der Speicherschwall eten. So fangen die Menschen nun Pharao an zu kommen und prachen am nur eten. Wo merkt Pharao, er schickt den Fuß nur dem nur Josef und sagt, gut nur Josef und was einmal er was vertalen dort dort. So, aus dieser Hungersnot ist du wieder Menschen umkommen, so merkt Josef nicht der Speichersch ob und jaft die Menschen von dort Korn, von dort Eten, was er abbewahrt hat, er verkauft ihn von dort sie nicht hungern dürfen. Wir sollen hier in dieser Geschichte dort Gott hat dort ein sehr gutes Einrück gebracht. Die Brüder wollen dort schlecht meinen mit Josef, aber Gott hat dort ein gutes Einrück gebracht. Dadurch, weil wir auch von der Lehre, was wir wollen uns eine Umwandlung nehmen, was wir sollen tun, gute, schlechte Dinge, was uns zukommen, dort bringt Gott ein gutes Einrück, wo ich heute verherrlicht wurde, was wir hier kriegen sollen tun in dieser Geschichte. Hier wird Gottes Nummer seine Höch gewähren. Ein ganz Ägyptenland, wird Gottes Nummer seine Höch gewähren. Und dort kommt ein schlechtes Ding raus. Aber Gott brachte ein gutes Rüt auch für Josef. Josef hat du dacht auch gut. So wir merken nun diesen Mannwerk, merken wir wieder mit dieser Geschichte, wo Josef seine Brüder Ägypten kommen besiegen. Wenn sie in ein Land, wo sie wieder, war dort auch hart, so sie müssen kommen, auch irgendwo wieder siegen und so sie kommen über dem nur Josef in Durhan. So wir heichen die Geschichte, diesen Mannwerk wieder an. Zu stehen.
Okay, wir werden wiedergehen. Wir werden hier uns nach dem Wort Gottes lassen und seine Wort wir davon leren kennen. Ich habe von der mein Thema gewählt in der Bibel, von den 10 Jungfrauen. Dat denk ik is een gelijkenis wat al zeer bekend is. Ik zie ook, ik weet dat ik verschieden uitgelegd wordt. Maar ik denk dat we hebben een zeer klare leer wat we ervan leren kennen. En we willen van ons laten zijn wat we leren kennen van dat gelijkenis. De 10 Jungfrauen. Dat is in Matthäus kapitel 24, als ons dat gelijkenis beschreven. Jezus heeft dat gezegd, heeft dat geleerd. En vertaald kunnen we zeggen. En we willen zijn wat we ervan leren kennen van deel. Ja, ik wil dat hier eenmaal dat even lezen, Matthäus kapitel 24 van 1 tot 13. En dan willen we ons dan laten zijn wat we leren kennen. So, wir haben die Bibel mit haben, blättert durchhaben, weil wir uns den Text lesen. Matthäus 24, 1 bis 13. Jesus sagt hier, dann wird das Himmelreich gleich sein 10 Jungfrauen, die ihre Lampen nahmen und gingen aus dem Bräutigam entgegen. Aber 5 unter ihnen waren töricht und 5 waren klug. Die Törichten nahmen ihre Lampen, aber sie nahmen nicht Öl mit sich. Die Klugen aber nahmen Öl und in ihren Gefäßen samt ihren Lampen. Dann, und der Bräutigam verzog, wurden sie alle schläfrig und schliefen ein. Zur Mitternacht aber war ein Geschrei, siehe, der Bräutigam kommt, gehet aus ihm entgegen. Da standen diese Jungfrauen alle auf und schmeckten ihre Lampen. Die Törichten aber sprachen zu den Klugen, gebt uns von eurem Öl, denn unsere Lampen verlöschen. Da antworteten die Klugen und sprachen, nicht also, auf das nicht uns und euch gebreche. Gehet aber hin zu den Krämern und kaufet für euch selbst. Und da sie hingingen zu kaufen, kam der Bräutigam. Und die bereit waren, gingen mit ihm hinein zur Hochzeit und die Tür war verschlossen. Zuletzt kamen auch die anderen Jungfrauen und sprachen, Herr, Herr, tu uns auf. Er antwortete aber und sprach, wahrlich, ich sage euch, ich kenne euch nicht. Darum wachet, denn ihr wisset weder Tag noch Stunde, in welcher der Menschensohn kommen wird. So wie das steht für diesen Text. Jesus hat hier geredet, groß, wir können sagen, das ist nur das 24. Kapitel in Matthäus. Und du hast Jesus über die Endzeit geredet, von der letzten Zeit, wo das wird sein. Und Jesus hat da all auf das hingewiesen, auf die Wachsamkeit, dort wir sollen wirken, wir sollen beten, wir sollen nicht an seinen Kopf raufladen, wir sollen abchecken. Er hat auch von den Trönen, von den beiden Knechten auch ein Gleichnis verteilt, wo er auch dort hingewiesen ist, ob dort Jesus in Wahre kommen, ob Jesus in Wahre kommen. Und hier habt ihr noch ein Gleichnis, und das ist von den 10 Jungfrauen. Und wir können sagen, ich denke, das ist von der für uns ein Rückraub, einfach das ernst zu nehmen, das Leben, das wichtig zu nehmen. Und dat we worden reit zijn. We worden uitgevangen worden wanneer Jezus waarheid En hier zo vangt het aan, Jezus vangt hier aan en hij deed het hier 10 Jungfrauen nemen. We kunnen zeggen dat we als meerjales van der bekend zijn. Ik word weer als Jungfrauen namen, als 10 Jungfrauen. En dan zegt hij hier van die, dat die zijn, had zich eruit gemerkt om nog chaast te hebben met een brigom. En er zijn 5 zijn geweest, die zijn töricht geweest en 5 zijn klug. Klug ist uns bekannt, das Wort töricht ist vielleicht nicht so sehr bekannt unter uns. Die plattdeutsche Bibel, wo ich nur checke, die sagt, dass wir 5 Kluge und 5 nicht Kluge. Wenn wir den Wort anklug nehmen, dann würde sich vielleicht ein bisschen schlimm hören. Und wir sind vielleicht anklug manchmal, als das so etwas, wo ein Mensch in seinem Verstand nicht ganz klug ist. Eigentlich diese Jungfrauen, die töricht wären, die nicht klug wären, die wären so viel, als dort Verstand wäre ganz okay. Bloß sie haben das nicht durchgedacht, was nachher kommt, nur dem, was sie wurden sterben, nur dem, was das Welt eng wird sein. Sie haben sich nicht durch ihre Gedanken gemerkt, und dort nannte die Bibel töricht. Ein Tor in der Bibel, da wurde ein Fool genannt. Auf Englisch ist das dort bekannt, ein Fool oder Foolishness, Torheit. So, diese 5, hier wird geredet von 5 Kluge und 5, was da töricht wird. Ich werde das Wort töricht brauchen wieder.
So, interessant ist es hier, dass sie sind, da wird von 10 geredet, 5-türig, 5 klug. Und das sagt hier interessanterweise, dass die wieder äußerlich sagen, diese Jungfrauen ziemlich überein. Womöglich hat die von Büter, wann die haben sich gemerkt, dem Brigam mit Jane zu gehen. Und ich denke, dass von uiterlich wird und die nicht irgendwo gerade unterschiedliche was sein. Sie sind, ans wird hier gesagt, das sind alles Jungfrauen, sie sind alles Miales. Ans wird gesagt, dass sie haben alle ihre Lampe genommen. Sie haben alle ihre Lampe genommen und alle sind sie rausgegangen. Sie sind alle den Brigam entgegengegangen. Alle Kriege waren rein, 10. Aber du fängt wir noch nicht in Unterschied in die. In diese 10. Tag alle gesagt, dass sie haben sich bekannt, dass sie hier den Brigam an. Sie hier Timmen Brigam. So wir können sagen, aber du sind sie rein. Und hier wird aber gesagt in Vers 2, dass 5 von diesen, die wären töricht und 5, die wären klug. Okay, 5 sind töricht und 5 sind klug. Und dann wird gesagt, okay, in was wir die Klugheit, oder in was wir das Unterschied. Wir wollen von töricht und klug, wir können sagen, das ist der Opposite, das Gegenteil, ein von das andere. Und was bestimmt das dann nicht? Wenn es üterlich, das wäre, das will sagen, das wären Jungfrauen, sie nehmen alle ihre Lampe, sie gingen alle rüt, und sie sehen alle, sie hier ein Brigam an. So was mögt dann nicht der Unterschied, dass eine Gruppe von 5 töricht genannt wird, der andere 5 klug genannt wird. Dort fingen wir hier in Vers 3. Da wird gesagt, die Törichten nahmen ihre Lampen, aber sie nahmen nicht Öl mit sich. Die Törichten, die haben ihre Lampe genommen, aber sie haben nicht Öl mit sich genommen. Und ich will das hier einmal sagen, ich sage das so, ich glaube von der Bibel her, sagen wir das immer weiter, das Wort Öl, das wird auch Öl vom Heiligen Geist genannt. Das Öl wird auch einmal verglichen in der Bibel als ein Symbol von dem Heiligen Geist, von Gottes Geist. Und hier sehen wir den Unterschied. Dort wir sagen, der hat Öl mit sich, der hat den Heiligen Geist in ihr Leben, der hat den Heiligen Geist in ihr Nähe gekriegt, aber der andere 5, der hat er nicht. Aber sie gehen dem Brigam entgegen. Und dann sagt er hier, Vers 4, die Kluge aber, die haben Öl mit sich genommen in ihre Gefäße. Sie haben ihre Lampe genommen, dort ist es Bett, aber das ist der Unterschied, das steht. Dass sie haben nicht Öl mitgenommen. Das ist, was da töricht wäre, sie nehmen nicht Öl mit. Sie haben in ihr Leben, das fehlt ganz gründlich wird. Wir können sagen, dort wichtige Port, wo dann wird durchhalten, dass sie würde gerne mit dem Brigamtop in die Chas gehen. Dass sie würde gerne Chas haben mit dem Brigamtop, dort Port, das fehlt dann. So wir können sagen, was hat für immer Jahren alle geholfen? Was ist das andere alle gut gewesen? Wir können sagen, zuletzt können wir sagen, hat bloß nicht geholfen. Zuletzt, weißt wir dort hier in der Gleichnis, dass die können nicht in die Chas gehen, oder die können nicht mit Jesus im Himmel gehen. So, wenn wir uns hier ist uns einmal ein bisschen beschrieben, ein bisschen sagt, wo das erst mit den Jungfrauen, in der ersten 4 Versen, wenn wir uns ein klein bisschen nähen lassen, wo kann das von der und ans Leben utlassen? Wenn Jesus hat das Gleichnis hier gesagt, und hat gesagt, dass da sind 5 törichte und 5 kluge. Und ich denke, dass Jesus weiß, ab der Hahn, ab der letzten Zeit. Ich denke, das ist unbedingt dort. Wenn er sagt hier, du wo diese 5 im Himmel gehen und wo diese andere 5 aber zur Lot kommen. Und ich denke, das ist klar, ihr meint da, wo wir für Jesus stehen und wo wir angenommen wurden oder wir aufgeschoben wurden. Nu hat Jesus dort hier, das angestellt, check mal, das sind 5 und 5. 50-50. Das sind Menschen, die sagen, dass das im Christentum ist, in der Gemeinde. Die Menschen, die sich als Christen bekennen, 50% von denen sind nicht wahre Brüder, 50% die sind. Bloß 50% von denen, die bekennen, dass sie Christen sind, die im Himmel kommen. Ich denke nicht, dass wir dort hier nicht können, indem wir Rüt nehmen, wenn es Jesus dort nicht aus dem Punkt hier nehmen würde. Wie weiter dort Vers 13, du hast Jesus eigentlich den Punkt gesagt. Er sagt, darum wachet, denn ihr wisset weder Tag noch Stunde, in welche der Menschensohn kommen wird. Ich denke nicht, dass dort die Lehre in der Gleichnis ist, oder nur half und half ist. Ich denke dort, was aber kann sein, ist, dass du ein großer Port von dir, was sich bekennen als Christen. Dass du ein großer Port ist, was sich sehr täuscht und Jahr und Tag. Und das ist, was Jesus in Matthäus gesagt hat, dass da viele sein, was an Jahr und Tag würde sagen,
Habe ich nicht in die Namen viele gute Werke getan? Und Jesus wird sagen, ich kann das nicht. Du wird ein Tag nochmal in Beta, ja, wir können sagen, Schreikel jetzt Tasche sein. Und der Himmelster, da worden viele Menschen was non kommen. Und die worden sagen, da uns op, merk uns op. Aber die worden die Stimme hier, ich kann das nicht. So, das ist aus einer Warnung von dir. Aus einer Warnung für die Menschen, die sich als Christen bekennen. Aus einer Warnung, aus einem Abruf für die, wer sich als Christ bekennen. Mir ist manchmal gesagt worden, eigentlich beschuldigt geworden, wenn einer über das Thema redet, über die Bereitschaft, mit Jesus taub zu sein und dass wir bereit sind, wenn die Wahrheit kommt, dass ich Menschen Angst und Grüle da. Ich denke, das ist ein Grüle, wo wir das aber auch mal ganz ruhig lassen. Die fangen dann vielleicht schwere Nachten zu kriegen, oder die wollen, vielleicht sogar heilen, wollen nicht weiter wollen mit den Städten und so weiter. Das ist nicht mein Ziel. Dat ik dat nu ga, ik wil mensen aangrullen. Maar ik wil dat eruit zeggen wat de Bijbel zei. En we weten dat Jezus heeft dat zeer, zeer wichtig genomen. En dat waar we vandaag naar Meierstede zijn, ook in Lukas, wo Jezus gezegd heeft dat er wordt een zeer grote Täuschung wordt zijn. En jaren dag wordt er een betterlich grote Täuschung zijn. Vele, zegt Jezus, worden zeggen dat zij dachten zij waren Christen. Maar wanneer ze bij der komen, waar ze onpotteren aanwählen en worden niet neerkend. En wat maakt dan de onderscheid? Wo weit we dat? Oder wo kan een mens dat nu weten? Wanneer we dit hier zo bechecken, we zeiden eerst al dat deze de horen in vele dingen, de uiterlijke dingen zegt hij over rein. En ik denk ook dat is van deel zo. En vele van onze plattische Kirchen, onze plattische Bevölkerung, kunnen we zeggen, plattische mensen. De meeste, ik denk de meeste worden zich door vertalen, oder worden zich bekennen voor dat zij naar Himmel willen en dat zij religieus zijn. Ik denk, ik geloof ik moet me mensen overnemen te zeggen, 99% van die wat er worden zeggen dat zij donderdag wordt omdat ze worden naar Himmel komen en zo verder. En hij hoort dat ook van velen van die, velen van ons, wie als Plattdeutsche, dat we worden ook Sünde bekennen en zo verder. Weet je, deze Jungfrauen hier, zij hebben zich bekend dat zij gehierde een Brigam. Zij gehierde een Brigam aan. Oké, dat is wat ze bekennen doen. En ik denk ook dat zij worden op eerst wat je doen gaan erleven. Ik geloof ze worden ook een bekentenis gemerkt hebben voor ihren geloven. Dat is het vijftierichte. Dat is wat we kennen, deze tijd als ik veel dat de Sünde bekend wordt. En ik kan me dat goed voorstellen dat deze Jungfrauen, deze 5 Törichten, die worden ook Sünde bekend hebben in hun leven. En ik kan me dat ook voorstellen, ze worden overal genomen hebben. En een ding wat ik me niet anders kan voorstellen is dat die worden zijn beständig naar de kerk gevoerd. En met die worden het religieus uitgelaten hebben. Maar weet je, deze ding, die merken dat niet dat we oil in onze lamp niet krijgen. Onze lamp kan ook ganz, ganz dreig zijn, wanneer we deze dingen ook doen. Sünde bekennen, dat is een goede ding. Sünde bekennen, dat is wanneer mensen zich duimetje deed. Ons wordt ook in de Bijbel gezegd, we zullen Sünde bekennen. Weet je, dat is een zeer grote verduimetigung, wanneer we Sünde bekennen doen. Ik heb in mijn leven ook meermaal gedaan. Als ik me even gedanken maak, dan valt me dat bij van als mijn vader, die maakt me mal Sünde bekennen, een zin bekennen. Ik weet niet wel dat je was. Ik zie jong je was voor mij, vielleicht 14, 15 jaar. Dan werden we bij de kerk, zoals we immer naar de kerk voeren am zondag vermiddag. En nadat wat de kerk durch weer, dan weer we daar met als vrienden taupen. En dan belt je een beetje zo'n ram geschreven, einfach in anderen wagen. Nu had ik daar een van mijn vrienden, had ik daar van dat, we zijn vrouwendag, een trap zo rauf, had ik hem daarop geschoven, en ik weet niet was voor de trap. Nu dacht hij door zo lang gaan. En had zijn Bijbel daar met zijn papier en dat vloog naar alle zijden gaan. Het is een slag. Ik meen, ik had ook eens wild. Ik had bloos wild een beetje spoos hebben. Ik meen, hij deed je mee en ik deed aan. Maar het is een slag. Het is bad wat hij worden weer. Als we tussen middags daar weer dan voor naar huis, dan zit een van mijn broeder weer en top hem daar zeer te dad. Te mijn vader dat, check maar wat Peter gedaan heeft. Niet dat hij dit dan ja, whatever dan niet. Ja, ik wist, dan vroeg me daar dat ik om een schilding gevraagd had, dem jong. Nou, ik had niet. Dan zei hij, dan zal ik dat doen. Nou ja,
ja, das würde gereicht sein, dachte ich so. Und das nächste Mal, als wir in der Kirche fuhren, dann dachte ich so, würde ich dem Jungen da treffen und ich würde ihm dann dort sagen, aber weißt du, mich schämt sich dort. Ich sehe ihm das nicht. So wie wir taub, ich fühle mich sehr beleiden, so wieder für dem Jungen. Aber dann fuhr der Ware an Haus. Und dann, als wir Tisch werden, fuhr ich mich da, als ich mir entschuldigt habe bei dem Jungen. Als ich den noch bekannt habe, als ich den Trag gemerkt habe, was ich getan habe, sagte ich, nein, ich habe nicht. Dann sehe ich mich da, war nicht verstanden, wo der Fall gehabt dort sein. Dort meint er, das Vater hat von mir. Ich habe einen guten Vater. Mein Vater wird ein strenger Vater, aber er wird ein leiftuliger Vater. Das ist, was ein guter Vater ist. Ich glaube, ich habe manchmal von der Art zu holen. Ein strenger, leiftuliger Vater. Das ist, was Junges braucht. Ein leiftuliger Vater, aber was er Grenzen hat. Und so wird mein Vater. Er sagt, wenn er das nicht verstanden hat, das Fall gebracht hat. Naja, ich weiß, dass das wird nicht klar durchgehen, wenn ich das nicht tun. Nächstes Mal, als wir nach der Kirche fuhren, wenn ihr nicht wieder mein Gewässer, das wird ein Sinn, das wird mich schwor. Dann fuhren wir nach der Kirche und ich denke, ich kriege den jungen Aport und sagt, mit der Leute, was ich tun habe, ich die als Hand schmeißt. Nein, er sagt, kein Trouble nicht, ich weiß, dass wir uns das sowieso am sein Bett heilig hat. Als wir da nach Hause fuhren, dann wird mein Hart leicht. Wenn der Druck wird wahr, ich weiß, ich kann mich gut verantworten für meinen Vater. Und dann früher haben wir auch Tschüss, was ist das? Ich sagte, ich habe mit den Geräten, haben Entschuldigung gefragt. Alles gut. Weil ich habe Sünde bekannt. Aber habe ich nu Öl gekriegt in mein Hart? Habe ich nu Öl in meine Lampe gekriegt? Nein, ich habe nicht. Ich habe mich durch beziert. Ich habe nicht den Heiligen Geist gekriegt, ich habe nicht die Wahrheit belebt, ich habe Sünde bekannt. Und das macht mich leichter fallen. Das macht mir, dass mir das nicht so schwer wird. Das ist ein Ding, was viele Menschen tun. Die wollen Sünde bekennen, und weißt du, in das Ding von Sünde bekennen, das ist nicht artig. Ich denke, das Port von Sünde bekennen ist ein gutes Ding, als was das gesagt in der Bibel tut. Aber das Sünde bekennen, das merkt nicht, dass wir dem Heiligen Geist in uns nennen kriegen. Das nächste ist, was ich an denke, da ist, womöglich hat diese törichte Jungfrau noch Abendmahl genommen. Kann ich mir gut vorstellen. Das Abendmahl, das ist ein Ding, was sehr wichtig ist in Jesus in der Augen. Jesus, der lehrt, dass wir sehr das Abendmahl haben. Wenn das Gemeinde, der Plan ist nicht, dass wir waren, oder trafen, war das Abendmahl für die Gemeinde, nicht nächsten Monat, den Monat wieder kriegen. Und wir werden mal sein, ob wir da als Gemeinde das Abendmahl haben. Ich wundere eigentlich, würde das was sein. Aber ich glaube, das sind viele Menschen, ich weiß, das sind Menschen, die nehmen das Abendmahl, aber die haben nicht den Heiligen Geist. Ich erinnere mich an einen Mann, wo ich geredet habe, was Jahre trägt. Er wird einer, was auch religiös wird, aber er wird gefesselt an eine schlimme Sinn, das wird Alkohol. Er wird ein Alkoholiker, er wird ein Trunkenbold, das ist die Bibel das nennt. Als ich mit ihm rede, ich direkt, dass er hat genommen, er sagt zu mir, ich weiß nicht, ich habe mit 4, 9 oder 11 Jahre alt, er sagt, dass er immer Alkohol in sich nimmt. Er hat immer wieder kind of betäbt. Kann ich mir das nicht glauben, sonst habe ich nicht gehört. Und das, was er mir sagt. Und als ich da mit ihm rede und dem Heilsplan erkläre, dann, ich versuche ihm das zu erklären, ich mag das, er begreift das nicht. Und dann habe ich irgendwann auch noch geredet und ich versuche ihm das wichtig zu merken, dass er braucht Buße zu tun, er braucht das neue Leben in Christus. Und als ich so mit ihm rede, über dem sage ich verstehe das bloß nicht. Er sagt, ich will bloß nach Dollar Abendmahl nehmen. Ich will Dollar nach der Kirche fahren. Und dann vielleicht würde das dann uitreken, man das so. Ja, das sind Menschen, die trösten sich mit dort. Buchstäblich. Die sind in einem schlimmen Sinn leben sie bei. Aber sie wollen sein, irgendwo Abendmahl zu nehmen. Sie wollen nach Dollar nach der Kirche fahren. Weet je, ich glaube nicht, dass diese törichte Jungfrauen, dass die in einem schlimmen Sinn leben, das denke ich nicht. Aber, weet je, was ich sage, weil erst mit diesem Mann, was er sagt, er würde nicht, er verspricht sich, das Abendmahl zu nehmen, verspricht er sich, dann wird Gott mehr Gnade am Check. Er sagt, er würde mehr nur die Kirche fahren. Ich denke, dass diese Jungfrauen, diese törichte, diese Fief, die haben das alle mitgemerkt. Weet je, und wann wir das so würden sein, ich weiß von in Bolivien, als ich da wohne, dass wir da wohnen, dann direkt da handeln mit einem Mann. Er wird katholisch, wird nicht wahre geboren. Aber der Mann, der hat ein sehr gutes Leben. Ich dachte vielmehr so, wenn ich mit dem handel und so wieder, wie hat er handelt, so top, was wir mit Schafen tun. Ich mag, dass dieser Mann, der wird treu, der wird durch, dem kann ich vertrauen.
Geld und alles. Dat wird mir interessant. Ik dacht immer so, dat is een bloos nach de kleine switch, bloos nach den Glauben. Den Wandel wat er heeft, die heeft vielleicht een betere wandel als ik heb. Die heeft vielleicht betere werk als ik heb. Maar weet je, du moet aber wat zijn, du moet de oil zijn. Du moet de oil in de lamp zijn. Ik denk dat de lamp, wie kan dat zijn als dat religieuze poort. Yes, dat zit uiterlijk vielleicht ziemlich überein. Die Menschen, die fahren naar de kerk. Die Menschen, die nehmen deel aan whatever. Du hast vielleicht, wordt vielleicht angeboten ook met te zingen. Dus wordt vielleicht angeboten ook met te doen irgendwo. En die nemen poorten aan. En du hast eigentlich van die wat dat oil in ihre lampe haben, aber die wat nicht dat oil in ihre lampe haben, erst vielleicht uiterlich neu check, erst kein Unterschied. Nu, waar we hier wieder gaan, in Vers 5, da sagt dat, da nun der Bräutigam verzog, werden sie alle schläfrig und schliefen ein. Diese 10 Jungfrauen, das sagt hier, dat is een tijdje was, wo dat een beetje verzint is, wo dat vertrokken heeft, dat ganze, wat de Bräutigam komt. En nu, met eenmaal, nu was alle schläfrig und slopen aan. En ik weet niet graag wat dit meint, maar ik neem dat zo dat als vermijdig dat ze zijn gelijkaltig worden im Geistliche. Wie weet dat van in de history van de kerk? Daar vinden we vele geschichten van, wo de gemeinden zijn, de christen, de gläubigen zijn schleiprig geworden, wo de haar nieuwe loten. Zum Beispiel de Zendschreibungen, wat in de Offenbarung zijn, du merkst we dat van meerdere gemeinden, dat de gemeenden de haar nieuwe loten. De christen haar nieuwe loten. Dat wird al damals de jaren tijd als Johannes nog geleefd heeft. Dat is niet wat onbekannt. En waarschijnlijk is het hetzelfde wat hier meinen dat ze zijn schleiprig geworden, zijn eingeschlopen. Ze zijn eenmaal im Geistlichen, haben sie dat eenmaal niet meer so wichtig genomen. En zijn eenmaal, kunnen we zeggen, ziemlich lau geworden, ze hebben zich vielleicht teruggetrokken. En nu maar eenmaal is dat nu zu Mitternacht, versaß, nu is dat middernacht, nu is het een geschrei. Dat wat je zegt, nu komt de Bräutigam, komt. Nu willen we gaan met dem jij gaan en willen we ons nu met dem top befreien, willen we en dan gaan naar de kaas. Wie kan dat gesteld zijn dat is door waar de mens zum sterven komt? Ik denk dat is ook door waar de mens wat dat oil heeft en wat er aber durch im Leben vielleicht ziemlich aufgeteilt ist, maar door waar hij met eenmaal dat je schrijft, hier check mal die dag komt nodig, wo du was niet met Jezus top zijn, die weer dat oil heeft, die merkt zich eruit en die kan zich eruit merken. Dat is wat ook hier passiert. De Jungfrauen, ze zijn opgestaan, hebben zich eruit gemerkt. Ze hebben ihre Lampen geschmeckt, ze hebben de Strom gemerkt en schon gemerkt, ze willen met dem Bräutigam top nu, met dem am top nu Chas haben. En wat hier nu gezegd wordt, Vers 7, da standen diese Jungfrauen alle auf. Alle Jungfrauen, wat wir vielleicht können wir sagen, wat dat nu nicht mehr so wichtig genommen haben, die stonden alle ab. Sie merken ihre Lampe aller Schmack. En nu ist aber hier das Schreckliche, Vers 8. Und hier fängt es an, ja. Die Törichten aber sprachen zu den Klugen, gebt uns von eurem Öl, denn unsere Lampen verlöschen. Niemand einmal fangst du an zu wiesen. Check mal, diese Worte wirklich dem Heiligen Geist hören. Diese Worte wirklich wahre Geburt werden, was das Leben in Christus hören. Die merken ihre Lampe Schein, Schmack. Und sie können auch, Flammtje door brennen haben, sie können auch dat Viertje door im Gone houden. Sie können dat Schmack merken, dat er ein scheinet, ich kann sagen, feines Licht gibt. Aber diese Törichte, die sagen an der Lampe gehen uit. Sie haben sich auf Wort verloren. Ich denke, sie haben sich auf ihr Wort verloren. Ich glaube, sie haben sich ein bisschen Wort abbringen, mit was sie sich können gut fühlen in ihr Leben. Aber nu, wenn das erst bei der wirklichen Frau kommt, bei der ersten Frau, damit einmal nu war sie an ihre Lampe, die gehen uit. En ze zei de Kluge, ja, van jullie oil, dat we kunnen onze lampen ook brennen houden. Die gaan uit. En dan zei de Kluge, vers 9, da antworteten die Klugen und sprachen, nicht also, auf das nicht uns und euch gebreche. Und dann geben sie einen roten sei, geht hin zu den Krämern und kauft für euch selbst. Diese 5 kluge Jungfrauen, ich denke, dass sie wussten, dass sie sich Öl gekauft. Sie geben ihr gouden rood en ze geven rechten rood, kunnen we zeggen, voor de situatie waar ze zijn. Goed en cheap, wie heb je gekauft? Ik denk dat als ik dat, wat Jezus zegt, joh, im oude band vingen we dat. God zegt dat er komt en cheipt, ohne geld, ohne prijs, komt en cheipt, ik geef je. Dat is de gerechtigheid Gottes. En deze zei, goed,
en gaat door en schrijft dat, gaat naar Jezus en schrijft dat, gaat naar doorgaan wo wir dat gekauft haben. Als hij weggaan, dat de schrijver sagt het hier, vers 10, und da sie hingingen zu kaufen, kam der Bräutigam. Weet je nu wat dat is? En nu als zij nu weggaan, dat schrijver, om dat te schrijven, dann kam der Bräutigam, dann sagt und die bereit waren, gingen mit ihm hinein zur Hochzeit, und die Tür ward verschlossen. Und dann Vers 11, zuletzt kamen auch die anderen Jungfrauen und sprachen, Herr, Herr, tu uns auf. Zuletzt komen ook deze andere Jungfrauen, deze Törichten, und die sagen, Haar, en doe ons op. Ik geloof niet dat hij door eil had. Ik denk, die kunnen niet kijken. Ik denk, dat we te laat. Dat is een rood wat deze kluge Jungfrauen aan het juichen. Ik denk, dat we de rechte rood, plus ik denk, dat we niet, anders wordt hij niet gezegd, dat zij nu eil in ihre lampen hadden. Waarmee hebben ze niet gehad. Ze werden allemaal niet gered. Der wird teuggesloten, ze komen, en dat is teuggesloten. Weet je, en ik geloof ook, wat we hier zijn, is dat een mens, die zegt, en hier het immer waar, dat wanneer zes niet, dan word ik am Stoffbad. Am Stoffbad, dan ik immer zeggen, dat het een kämpft nu, wanneer immer werkelijk zijn, nu is het een bad hier, dan word ik me ändern, dan word ik me bekeren, dan word ik met God vrede merken. Maar ik geloof, wat we hier zeer klar zijn, is dat zij willen daar niet naar schwinnen. Da wird das geschrecht, der Brigam wird noch nicht durch, der kämpft, der wird nicht sagen, der kämpft nicht, ist dich bei. Und dann stehen sie schwimmen ab, mit ihrer Lampe rein, und ran danach, eilte Scheibe, aber er wird zu laut. Und ich glaube, das ist von der eine Lehre für die Menschen, für alle Menschen. Wenn wir religiös sind, wir würden uns bekennen als, ja, wir glauben an Gott, wir glauben an Jesus, wir glauben an Himmel, wir glauben an Hell, und so weiter, wir glauben diese Dinge. Aber wir merken nicht diese Klarheit in uns Leben, dann kann uns das Charakter dasselbe, kann uns passieren, was hier passiert. Und dann wird gesagt, dass wir sollen Buße tun. Buße tun, was uns im Wort Gottes sagt, was der Mensch tun soll. Er soll, nu will er klar ist, im Denken, klar ist in seinem Verstand, soll er Buße tun. Und ich glaube, dass diese Jungfrauen, sie mögen sich nicht sehr ernst Gedanken über ihr Leben. Ich glaube, das ist Und zij deuten wat ze kunnen. Zij zachten wat ze willen doen kunnen, dat ze willen kunnen. Nu, dat alle in Ordnung merken, dat ze willen met een Brigam metkomen kunnen. Plus, wat weer dat? Dat weer te laat. Dat weer te laat. Zij hadden zich niet een tijd gekemmerd. En ik leer dat wat de Bibel immer waar leren dat. Als wordt op dat haan gewezen van deel, wanneer je de stem van dem Heiligen Geist hier, dan doet je je hart niet versterken. Wanneer je den Heiligen Geist in de stem hier, versterkt je hart niet. Dat is, wanneer het van deel is, dan doet dat. De Herr, zoals in manch een Zeugnis hebben, ik persoonlijk ook heb, de Herr heeft in mijn leven geschaft, voor ik de waarheid moet beleven kan, voor ik die beleefd, dan is er een tijd geweest, waar de Herr ganz beständig in mij geschaft heeft. Hij heeft mij evacueerd van mijn zin. De Heilige Geist evacueert mij van mijn zin. Dat is dem zijn arbeid. Johannes 16 vingen we dat. De deed ons op dat haan wijzen dat we kunnen gerecht worden door Jezus. De wijst ons haan op dat gerecht en de wijst ons ook haan op dat we kunnen zinnenvergebung krijgen in Jezus. Eenmaal op de zin, op de gerechtigheid in Christus en op dat gerecht. Dat wordt dat je van eeuwige verdammnis. Dat is wat de Heilige Geist staat. En ik geloof dat is wat hier nu, wo we eigenlijk hebben aangevangen. Nu wordt dat zeer wichtig. En ze zeggen dat door een leven wat terechtgesteld, dat brukt oil. Dat brukt dat brandt. En dat is toch niet. En nu vangen ze naar schwinnen gram te moven, wel naar schwinnen wat doen. Maar dat is te laat. Ik geloof dat het bij velen zoals ik al zei, dat wo wir zum Glauben kommen, dat is in der tijd, wo der Geist Gottes an den Menschen schaffen. Dat is verschieden, weil ich someday had bloß ziemlich, wo die Botschaft vom Evangelium hier meestal besteht, kriegen sie Frieden mit Gott. Sie bekehren sich und kriegen Frieden mit Gott. Waar bij anderen is het zo, der Geist, der schafft über die Zeit. Der schafft vielleicht über die Monate. Und über 40 Menschen, wie es dem Herrn, so wird das in meinem Case. Aber ein Tag, wo ich dann Tauberück und Jesus annehmen muss, wie ein Heiland. Weet je, dat is tijd van deel dat du met deze zaak schaffen is. Dat is tijd van deel dat du naar God schrijft en dat hij die genoeg geven wordt. Wanneer dat verschreven was, zoals deze törichte jongvrouwen dat deden, dan kan het ook in die leven eenmaal zo zijn dat dat nu wat dood is en du kost niet door genoeg krijgen, kost niet naar vrede krijgen met God.
oder Jesus in Ware kommen ist, oder Jesus kommt und du kannst nicht Frieden merken mit Jesus. Die Zeit ist immer ewig. Das kann passieren. Als wat hier sagt, laatst komen deze andere jongvrouwen en zeggen, haar, nu merk ik op, we willen nu, we komen, we zijn je diene bruid, du bent ons brigom. Dus hebben we ons allemaal, dafür hebben we ons betjent, en mensen wisten dat we weer ook geloofd, we weer ook wat we naar de kerk voeren, we nemen dat ook wichtig, we weer religieus. Nu komen, weißt du euch, wer wir sind? Und Jesus hij sagt, ich kenne euch nicht. Ich kenne je nicht. Ich weiß nicht, wer ihr seid. Stel ons maar vor, wurde jemals een Brigam sich mit einer Brut befreien, wat hij niet kennen wordt? Kan er niet van zo'n gehört. Ja, is het niet zo dat hij leerde zich zijn beste kennen en dan befreien ze zich? Wordt Jezus zo dom zijn dat hij wordt zich met een Brut befreien, wat hij niet kent? Nou, Jezus deed dat niet. Want Jezus die niet kent, wordt hij zich niet met die befreien. Hij wordt niet in de kast neergaan. En de hoogstijdsmaal des Lammes, wat ver ons is, er wordt keiner bij zijn, wem Jezus niet kent. Er wordt keiner bij zijn, wat Jezus niet kent. Jezus wordt bloos met die top in de hoogtijd neergaan, die wat hij kent. Ik heb manchmal ook gedacht, dat zum Beispiel, wenn wir een Taufas hebben, of we hebben een opname in de gemeinde, dan forderen we dat van deze kandidaten, wat ik door handstellen, we forderen van die een Zeugnis. We zeggen, du musst een Zeugnis hebben. Du brauchst nicht unbedingt eine Fördergemeinde, das sei, weil die das schwierig scheint, für so viele Menschen zu stehen, das ist nicht unbedingt das muss sein, aber du musst ein Zeugnis haben, dass Jesus dich kennt, dass du nie das Leben hast in Jesus gekriegt. Was ich wundere manchmal, als das nicht so ist bei some Menschen, dass sie haben sich das Zeugnis all gelehrt. Sie haben sich das gelehrt, wo ein Zeugnis vergebracht wird, dass sie gerne ein gutes Zeugnis geben, aber das ist nicht wirklich, was nie geworden hat. Ich kann mir das feststellen, von in Bolivien, was Jahre Trägers wieder wohnte, da wird immer ein bisschen eine Wahl von Bekehrungen, was da wird. Wir können sagen, meist eine Erweiterung, was da so auf der Kolonie wird. Viele Menschen kommen mit dem Glauben. Und dort wird das große Ding, ja. Bekehren, jeder einer weiß, er muss sich bekehren. Und dann, dann wird das Zeugnisse von der Bekehrung, die Zeugnisse, sie sehen, wo die Menschen sehen, check mal, wo sie in der Sinn gelebt haben, wo sie im Unglaube warst wären. Und dann, wo sie dann sich entschieden haben, Jesus not zu folgen, das ist, wenn der Geist trug, können sie die Entscheidung treffen, wo sie Frieden mit Gott kriegen, wo sie nicht einmal Frieden kriegen haben in ihr Leben. Weil in so einem Zeugnis ist da, dass allgemein war das ein echtes Zeugnis, als es sich scheint. Das sagt ich manchmal, dann sage ich da in Thron, wenn ich so ein Zeugnis hier. Wenn ich denke an du, wo ich das belebt. Und das wird das Ding, was ich in meinem Leben belebt habe, wo ich Frieden mit Gott kriege. Und ich glaube von dir, dass du sind Menschen, und ich sehe mir sicher, dass sind Menschen, die haben sich dort gelehrt zu sein. Das hat vielleicht so die besten Leben der Christ, die besten von der Leben der Gemeinde, hier sich vielleicht so. Aber das Zeugnis, was du jetzt erst da hast du die Trache gefigert. Das kann sein, du hast jetzt selbst nicht gedacht. Hast ein bisschen gecheckt, was wird gut hier, was wird fan hier, was wird glaubwürdig sein. Und jetzt das Zeugnis wieder. Aber in deinem Leben ist es niemals nie geworden. Das hat aber vielleicht nie, was nie in dir gibt. Dass du wahre geboren bist. Diese Jungfrauen, ich denke, sie haben unbedingt ein Zeugnis gehabt, sie waren über Dinge, von Dingen gezeugt haben. Aber da wird ein Ding, was da fehlt, dass sie nie werden. Sie werden helemaal nie geworden. Und als sie mit Jesus wollen, in der Chast gehen, dann sagt Jesus, ich kann es nicht. Die Lehre, Jesus, wir können sagen, Jesus hat für einmal gesagt, was wir hier von Lehre sollen, Vers 13 ist, dass wir sollen wirken, wenn sie weiter nicht den Tag und die Stunde, wann ihr Jesus weiterkommt. Der Mensch, der glaubt ja, der soll seine Lampe schmecken. Der soll immer Strom und Schmack und Schein sein. Dass immer, das flammt ja immer frisch ist und nie. Und der wird eine Lampe haben. Und der wird auch viele gute Dinge haben bloß nicht der Eil da. Der soll sich nicht kümmern an Eil. Er soll nie gehen, nur Jesus, nie willst du Gnadentiet da ist. Weil dort
das Port, was wir hier sehen, wo Jesus sagt, er kann es nicht, das ist ein Ding, was Jesus wiederholend gesagt hat. Jesus hat dort, ab Meiers, ab eine Stelle, eigentlich ab mehrere Stellen im Neuen Testament gesagt, dass das ein Ding, was Jesus an Jahren nach sagt, was viele Menschen, er kann es nicht. Er kann es nicht. Und die Menschen, die waren anfangen zu argumentieren, gegen Jesus, sagen, Jesus, wie kann die aber? Wie haben die seine? Wie haben die Typ gegessen? Wie haben die Typ getrunken? Wie hat Ding mit die Typ getan? Wie hat die seine Predigt? Du bist ganz begeistert, weißt du gleich? Das merkt mir und denkt und was mit mir ist, wenn ich irgendwo zum Beispiel eine Fremde stehe, gepredigt habe, und vielleicht, whatever, eine Gruppe Menschen habe. Und einmal kommt einer rein und sagt zu mir, nach dem Nomen, begreifst mich, weißt du, wer ich sehe? So wie, nee, ich weiß nicht, wer du bist. Na, check mal, du hast die und du gepredigt, weißt du, dann, ich wie du auch. Okay, na, wenn du 100 Menschen taub sind, oder ein paar hundert Menschen, wenn er da redet, einer chant nicht alle, nur dem, was einer da wahr ist. Der Mensch, der hat sich so, dass ich gedacht, dass wenn er mich hat hier reden, und er mir dann was geliert hat, dann will ich auch kennen. Aber ich lerne nicht den Menschen kennen, wenn ich nichts mit dem zu tun. Ich rede bloß zu ihm, aber er hat nichts mit mir zu tun. Dann kommt er ab und sagt, kennst du mich gleich? Weet je, en ik denk dat is vandaag ook zo met vele mensen. Zij komen waar het evangelium gepredigt wordt. Zij zijn sogar een evangelisatie. Zij horen deze dingen alle. Maar aan jaren dag wordt de vrouw dit zijn of Jezus die kent. We reden zo met mensen die dat het wichtig is dat u Jezus kent. Dat is niet het wichtigste. Dat is niet het wichtigste dat u Jezus kent, maar het wichtigste is dat Jezus die kent. Wenn wir uns mal ein Beispiel nehmen, ja, zum Beispiel, wenn ich würde nach unserem Prime Minister gehen, nach Trudeau. Und ich würde noch ankommen, und er würde in seine Office sitzen. Und würde ich bei dir kommen. Und dann würde ich die Guards da sagen, die Guardias, ich würde sagen, ich will mit Trudeau mich treffen, ich kann ihn, ich sehe, whatever ich würde sagen, ich arbeite, ich kann ihn, ich will mit ihm reden. Glaubt ihr, würde die Guards mir dann anlassen? Nou, die würden nicht. Die würden sagen, no, wacht mal. Und da sind wir mal ein paar Schichten Guards, wenn der würde machen, aber der an non würde sein. Okay? Wenn Trudeau dort sein wird, ich würde sein, Trudeau erst, er würde mir sein, er würde mich kennen. Und wenn er dem Order würde geben, lot dem nennen, wenn ich kann dem, was würde dann passieren? Dann würde ich bei allen Guards vorbeigehen, weil alle die Protection geben, da würde kein Problem sein. Wenn der Prime Minister sagt, komm nennen, und ich würde nennen gehen. Check mal, das ist so mit Jesus. Und jeden Tag, wenn Jesus dort sein, und wie würde er sein, und wie würde er sagen, wir kennen Jesus, wir wollen mit Jesus taub nennen gehen, zu der Hochzeit, zu der Chance. Weil da wird nicht nur ein Lege aus das, was wir sagen, dass wir Jesus kennen, aber da wird das sagen, dass Jesus sagt, ich kann dem, lass dem nennen. Das ist wichtig, weil das Interessante, was mir hier abfällt, dass ich mich hier nennen leid, dass Jesus sagt, ich kann die nicht. Ich kenne euch nicht. Das ist, was Jesus sagt. Das Wichtige ist, dass Jesus uns kennt. Wir wollen das Leben Jesus sowieso mal sehr kurz eigentlich kennenlernen, wenn wir hier ans Fleisch sind. Wir wollen Jesus mal ganz, ganz wenig kennenlernen. Aber das Wichtige ist, dass er uns kennt. Und das ist, was er hier sagt, ich kann es nicht. Wir haben durch meine Erfahrung, was ich schon gesehen, Lukas 13, da wird auch von geredet, Lukas 13, Vers 23, ich wollte ein paar Vers lesen. Und da sagt es sprach aber einer zu ihm, Herr, meinst du, dass wenige selig werden? Einer, der hat also gemerkt, und der fragt Jesus, meinst du wirklich, dass man ganz wenig wurde, selig wurde? Jesus hat hier ab meiner Stelle diesen Ausdruck gegeben. Jesus hat ab meiner Stelle so zu verstehen, angegeben, dass nur wenig Menschen waren, im Himmel kommen. Zum Beispiel die schmale Puten, die breite Put, da sagt er, dass wenige sind, was hier durchkommen. Wenige sind, was durch die schmale der durchkommen. Und dann sagt Jesus in Vers 25, Lukas 13, ringet danach, dass ihr durch die enge Pforte eingeht. Denn viele werden, das sage ich euch, danach trachten, wie sie hineinkommen und werden es nicht tun können. Jesus sagt, dass das ist ein Ringen. Das ist nicht bloß, was einfach hat. Das ist ein Ringen, nennt kommen, und dass wir durch diese enge Put durchkommen, oder der Mensch durch diese enge Put durchkommt.
Dann sagt von dem an, Vers 24, wenn der Hauswirt aufgestanden ist und die Tür verschlossen hat, da werdet ihr dann anfangen draußen zu stehen und an die Tür zu klopfen und sagen, Herr, Herr, tu uns auf. Und er wird antworten und zu ihnen sagen, ich kenne euch nicht, wo seid ihr her? Moikert hier war? Das er wird sagen, ich kenne euch nicht, wo seid ihr her? Und dann, interessant hier, Vers 26, so werdet ihr dann anfangen zu sagen, Jesus sagt hier, das Volk, die Menschen, die mit Amtupte sind, er sagt, je, sagt er, wir haben für dir gegessen und getrunken und auf den Gassen hast du uns gelehrt. Sie wollen sagen, Jesus, wie kennen die? Wie dachten wir kennen die? Wie haben wir mit dir gegeten, mit dir getrunken? Und du hast uns gelehrt, ab uns Gassen wirst du. Sie dachten, sie wären okay. Sie haben mit Jesus gegeten und getrunken, statt uns fair. Sie wären ganz dicht bei Jesus gewesen. Sie waren auch, wenn diese Menschen, die Frau hier in Lukas 13, die würden sagen, wie haben Wunder Tekens sein von Jesus, wie haben ich denke, die würden alle die Geschichte vertalen. Also, sie tun nicht hier, sie gegeten und getrunken, meint so viel, dass sie sind ganz dicht bei Jesus gewesen. Aber Gott hast du uns gelehrt. Und dann sagt er hier, Vers 27, und er wird sagen, ich sage euch, ich kenne euch nicht. Wo seid ihr her? Weichet alle von mir, ihr Übeltäter. Eine Sache ist, Jesus wird sagen, ich kann ihr nicht, weil er würde sagen, ihr seid, wo ihr fortkommt, seid, wo ihr bleibt, ihr seid Übeltäter, ihr seid böse Menschen. Dann sagt er, da wird sein Heulen und Zähne klappen. Wenn ihr sehet werdet, Abraham und Isaac und Jakob und alle Propheten im Reich Gottes, euch aber hinausgestoßen. Und so wieder. Matthäus 7, Vers 13, da auf Jesus in der Bergpredigt auch von das geredet. Und heute kommt da zu laatst, Vers 21. Lest das von Vers 13 wieder. Ich war den Titel nicht. Wir wollen auf Vers 21 gehen. Da sagt er, es werden nicht alle, die zu mir sagen, Herr, Herr, in das Himmelreich kommen, sondern die den Willen tun meines Vaters im Himmel, sagt Jesus. Nicht der, der sagt, Herr, Herr. Weil von denen sind viele Menschen. Die sagen, Herr, Herr, da wird viel der Nummer Jesus gebraucht, irgendwo wird ihn gebraucht. Ein ganz, ganz falscher Mensch, der wirklich nicht Eulen in ihrer Lampe hat, die sagen auch viel Jesus. Und der wurde auch an Jahr und Tag zu Jesus sagen, Herr, Herr. Und dann sagt Jesus, Vers 22, es werden viele zu mir sagen an jenem Tag. Jesus sagt, wenn ein Mensch nicht den Namen Jesus braucht, das sage ich überhaupt noch nicht. Dass die Eulen seine Lampe haben. Someday haben sie dort angewandt und haben sie dort gelehrt, dass viel den Namen Herr und Jesus und Gott zu brauchen. Aber das sage ich nicht. Wat je Luther Tiet hat manchmal best die Dag, wanneer wordt Jezus zo veel meer verdeeld, wanneer wat? Tuscht der Mensch du, oder ist es wirklich, dass dieser Fall von Jesus ist? Hier sagt Jesus, an jenem Tag wurde viele wurde sagen, Herr, Herr, haben wir nicht in deinem Namen geweissagt? Haben wir nicht in deinem Namen Teufel ausgetrieben? Haben wir nicht in deinem Namen viele Taten getan? Wenn ich dir mal fragen kann, hast du Öl in deiner Lampe? Brennt das da? Ist das da nie geworden? Ist das da real? Oder was ist dein Trost, wenn man so fragen kann? Was ist das, dass du das weißt, dass du wahre Bruder bist, dass du für Gott bestanden warst? Und interessant, diese Menschen, auf was die gehen ist, das haben wir nicht in deinen Namen geweissagt. Diese Menschen, die haben gepredigt. Die haben Predigt gehabt. Sie haben gepredigt, was Gottes wieder sagt. Haben wir nicht in deinem Namen Teufel ausgetrieben? Haben wir nicht, sind durch uns nicht Menschen zum Glauben gekommen? Sind durch uns nicht, als der Gottes nicht fertig gekommen, als dem Sohn sein Recht, als nicht abgebackt, durch was wir getan haben? Teufel ausgetrieben? Wie hat er den Recht Gott, wie hat er das fertig gebracht? Und was hier redet nicht von, der was bloß in der Bänke sitzt, hier redet von der, was da predigen. Von der, was da glauben, von dieser Recht Gottes Arbeiter. Dann sagt er, und haben wir nicht in deinem Namen viele Taten getan? Seien wir nicht Missionaries gewesen? Haben wir nicht mit der Jungschar geschafft, mit der Jugend geschafft? Haben wir nicht in den Recht geschafft? Haben wir nicht, whatever das für Dinge gewesen sind? Haben wir nicht arme Menschen geholfen, die Parker gebracht, vielleicht von Eten und so wieder? Haben wir nicht in deinem Namen viele Taten getan? Und erklärt das erst dort, wo sich von der viele Menschen mit berauben und trösten. Sie sagen, das ist dort, das ist der Beweis, dass ich zum Himmel komme. Aber das ist eine große Dote, was ich tue. Aber
Jesus sagt, dann werde ich ihnen bekennen, ich habe euch noch nie erkannt. Weichet alle von mir, ihr Übeltäter. Jesus sagt viele Worte an jaren dag de Zeit zu ihm. Sie hat es getan und Jesus sagt, ich habe euch noch nie erkannt. Weichet alle von mir, ihr Übeltäter. Ich denke, das, was wir hier sein haben, das ist von der eine sehr, sehr ernste Warnung für uns. Diese 5 Jungfrauen, diese Türchen, die kommen auch. Und sie haben auch alle Hände abzuweisen. Ja, uiterlich wieder ein Unterschied. Ans wird gesagt, dass er eine Lampe die verlasste. Du hast wo nach so Leute, dass du erst im Gottesdienst warst, oder du hast Levi warst, du hast ein Viertje warst, aber das hast nicht der geholt, aber du, wo Jesus kam. Wir werden zum Schluss kommen, ich will von der einfach hier bloß jeder eine das sagen. Weil wir uns nicht hängen am Licht für ihre Leute. Weil wir uns nicht hängen am Licht für ihre Leute. Jesus hat diese Lehre gegeben, das Jesus seine Lehre, was ich hier von der Wieder gesagt habe. Und wir fingen dort in all diese 3 Beispiele, wir haben so kurz becheckt, aber da haben wir dort alle gesehen, dass Jesus gesagt hat, ich habe niemals gekannt, ich erkenne es nicht. Wat je dort erst dat welche denkt, dat wir uns Jesus terchane geben. Ich will dort noch mein letzter Gedanke hier. Wat je, dat Jesus uns chant, wat macht wir tun, dat hij uns chane, wat? Wir kennen all Gläubige, dat wir chane Jesus und so weiter. Aber dort wird nicht hüterig an Jahren nach, wenn du sagst, du Jesus chance. Und wenn du sagst, dass du mit Jesus habt gegessen und getrunken hast, das wird das nicht nüchtern. Aber was wird da nüchtern? Da wird dort sein, dass Jesus die chant. Dan is de vraag nu, wat kan ik dan doen dat Jesus mij wat kan? Weet je wat dat is? Dat is Christus in onze persoonlijke relations, onze verhältnissen ondereinander als mensen is. Wanneer du die mij was ter chane geven, dan zei wat in din hart is. Dan bechan mij din ganze leven. Dan leer ik die chan. Dat is ook wat Jesus ons chane leert. Dat we naar Jezus komen en ons leven vertalen. Check mal, wenn du dein Leben Jesus geben, du wirst ihm das ewig geben, du wirst dein Hort am ganz uitremen, du wirst das Hort opmerken, dass er in die Namen kommen kann, dann wird er die Chane lehren. Das ist ja ganz klar, ist es nicht? Wir müssen uns opmerken, dass Jesus in uns Leben nennen kann, und dann lehrt er uns Chane, und dann an Jahren nach, was er sagt, er kann die. Aber wenn wir nicht bloß Täuschlote sind, wir haben unsere Horten der bloß tau. Jesus kann nicht nennen, kann uns nicht kommen, Chane lehren. Jesus sagt, ich habe 3 Städte, aber alle 3 Städte sagt, er kann es nicht. Weil wenn wir wollen, dass Jesus uns Chane soll und Jahre nach, dann müssen wir nie in uns Leben die Horten der aufmerken. So ist das. Das ist eine sehr wichtige Wahrheit. Wenn wir hier in uns Leben unsere Horten der Tau holen für Jesus, dann wollen wir so diese törichte 5 Jungfrauen, da wo wir können Jahre nach einmal bei Jesus sein, wo wir dort eine Tone der finden. Wenn wir hier in uns Leben die Horten der Tau holen. Wenn wir hier aber der aufmerken, dass Jesus in uns Namen kommen kann und uns Chane lehren kann, dann wollen wir in Jahren da eine offene der finden. So als wird wir in uns Leben mit Jesus umgehen, so wird Jesus ein Tag mit dir umgehen. Nimmst du in dein Leben hier ab, dann wird er die Leute auch abnehmen. Nimmst du nicht ab in dein Leben hier, hältst du dir der Tau, dann wirst du auch nicht abgenommen worden von Jesus und er wird dir der Tau holen. Weil wir unsere Horten der aufmerken für Jesus, dass er uns kann erkennen, dass er kann uns tjanen, er kann uns Sünde vergeben und dass wir ein Tag worden, so die kluge Jungfrau ist und einen Tag worden auch eine offene der Finger mit Jesus taub tjanen im Himmel gehen. So wie das dort mit der Predigt. Wir haben noch ein Leid und dann nur dem Konvenant zum Schluss. Dein Blut, das Los auf Golgatha.
Gut, wir kommen zum Schluss. Ich will noch ein paar Worte sagen, wenn Kontakt, wir sind ja so aufgeschlossen, nicht einer von anderem. Mein Phonummer, wenn da irgendwer wo gleich über das reden, vielleicht hast du wer da nicht Klarheit hat in seinem Leben, dass er die Eil in seiner Lampe hat. Er hat vielleicht die Lampe, aber hat nicht das Eil da. Ich will mich hier mit so einer Person treffen, mit der reden, vielleicht kann ich die zu schauen haben, die kann zu dieser Klarheit kommen, dass er Eil in seiner Lampe hat. Mein Phonummer schrift dort ab, wer immer da das wählen, was aber klar, was ihr dann auf den YouTube sehen, ja vielleicht nur zu hören, Leute. Mein Phonummer ist 204 384 6680. Und wenn ihr mir mal nicht Phone kennen, wir sind in der Stadt, wo manchmal nicht guter Service ist, ich habe mir WhatsApp geschickt, dann kann ich den irgendwie hören. Ich will noch einmal das Nummer sagen, 204 384 6680. Gut, en nog een ding wat ik wel hier zei, wenn die Jugend und Jungschar, wie doen dat hier handelen, wie doen dat hier allemaal niet bekend geven. Maar zijn er vielleicht so, wat er toe checken oder toe horen. En er zijn vielleicht Jugendliche oder Jungschar, wat er worden wel een pot aannemen aan die topkomnissen. Ik würde bloß vragen dat je wordt dan krijg je melden, oder wenn je de Jugendleider zijn nummer had, dan am contacten. Wanneer ik kan dat dan ook nog am am handreiken, dat hij dat kan dan organiseren, dat de Jugend kan opkomen. We hadden een nate groep gedeeld, de Jugend en Jungschar. En dat je kan einfach door ook part aannemen aan de Jugend en Jungschar is. En zoals wat we de Mana gebeten hebben, zo hebben we, wat we deze week waren, hebben is gewöhnlich te klak 7 verzinnen. So, de dingen aan, die worden niet alle unbedingt bekannt gegeven. Ik dacht, ik wil hier van der waren fresh nennen zijn. En dan te midweek 7:30 als ik waren Bibelstund, waar ik Kingerstund waren zijn, en dan ik Bibelstund, zoals voor het algemeen hebben, zoals we, dat is het Luther tijd hebben. Oké, zoveel is dat. Wel we nog beden, voor we afsluiten, wel we ons helpen eigen gebed. Ons almachtiger Gott, ons himmlischer Vater, wir danken dir für deine große Liebe zu uns. Wir danken dir, dass du Jesus geschenkt hast, dass du das ab Golgatha verbracht hast, dass wir keine die Erlösung haben, dass wir nicht keine gewaschen zijn van onze zin durch het bloed van Jezus. Dankzij Jezus, du hast ons geleefd en hast dat ewig gehad voor ons. Ik bid dat du wirst mit dem Heiligen Geist ook wieder aan de harte arbeiden. Ik bid dat mensen worden zum Glauben komen. Mensen worden kunnen ihr Leben terechtstellen haben. Oder dat du enthalten wirst damit. Ik bid dat alle, wer wir vielleicht eine Lampe haben, aber nicht Öl haben, wenn die Sonne sind, ik bid dat die worden kunnen ook Öl in ihre Lampe kriegen. Hadden we de arbeid aan ons en Jeff dat we kunnen rijgemerkt worden. Jeder einer kan rijgemerkt worden voor de dag van de waarheid komt. Ik bid dat u ook was in jeder einem zijn en wer dat toegehorcht heeft. En dat we kunnen weer hard op die checken. En dat we werkelijk kunnen ons vrij voor de dag van de waarheid komt. In Jezus' naam. Amen. Ja, Gottes Segen, dann schließen wir hier auf.